Hallo Leute, und zwar habe ich hier ein Hand-USB-Ladegerät sozusagen. Falls ihr mal in der Wildnis seid, keine Steckdose habt, euer Handy leer ist, ihr einen Notruf absetzen müsst, äh, könnt ihr hiermit euer Handy wieder aufladen. Ne? Ihr habt hier gesenkt hier, könnt ihr den Hebel rausdrehen und dann könnt ihr drehen und aufladen. Hier ist ein USB-Anschluss, da kann man das Handy einstöpseln. Und ihr müsst drehen und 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 drehen. Da würdet ihr wahrscheinlich eine Stunde drehen, bevor ihr einen Anruf tätigen könnt, kann ich mir vorstellen. Aber im schlimmsten Fall kann euch das Leben retten. So blöd wie es ist. Eigentlich ein wichtiges Teil. Ob man es jemals brauchen wird, ist die Frage. Aber wenn man es braucht und man hat es dabei, dann wird man wahrscheinlich dankbar sein. Ja, im Grunde genommen gibt es dazu nicht viel mehr zu sagen. Das Ding kostet etwas über 3 Euro. Und dafür ist es einfach eine witzige Sache. Ja, also dann, ich werde jetzt mein Handy hier nicht aufladen. Das dauert einfach ewig. Und damit Strom zu erzeugen, das Ding erzeugt 600 mA maximal, 5 Volt. Äh, Könnt ihr euch das selbst durchrechnen. Ähm, ja, dann noch viel Spaß. Vielleicht rettet euch ja hier mal das Teil irgendwann das Leben und bis dann. Tschüss.